Hallo und herzlich willkommen zur NASCAR Whelen Euroseries. Wir sind zu Gast in Belgien auf dem Circuit Zolder und hier findet das Finale der regulären Saison 2021 statt. Nach diesem Rennen können die Fahrer ihre 2 schlechtesten Ergebnisse aus den ersten 10 Läufen in der Saison 2021 streichen und wir blicken natürlich auf die Euro-NASCAR 2 Meisterschaft, denn da startet Jill Linster aus Luxemburg für DF1 Racing in der Startnummer 77. Doch bevor wir in die Rennaction eintauchen, schauen wir uns den Circuit Zolder einmal genauer an. Die Strecke ist 4 Kilometer lang und besteht aus 11 Kurven. Ganz interessant ist natürlich die Villeneuve-Schikane, das ist die Kurve 7, während wir hier die Fakten des ersten Euro-NASCAR 2 Rennens sehen. 17 Grad, Sonne pur in Belgien und es müssen insgesamt 15 Runden absolviert werden. Vladimiros Tsortzis aus Zypern hat sich erstmals in seiner Karriere die Pole Position geholt. Für Jill Linster hat es nur für Platz 17 gereicht. Der Luxemburger hatte Probleme mit dem Setup. Ich habe mit ihm gesprochen und er sagte, dass er einfach nicht warm geworden ist mit dem Auto, dass vorne und hinten die Einstellungen nicht passten und deshalb konnte er keine wettbewerbsfähige Zeit in den Asphalt brennen. Er startet aus Reihe 9 von Platz 17 neben Paolo Valeri. Das Rennen geht jeden Moment los, das Pace Car ist von der Strecke und jetzt haben wir Green Flag. Los geht es mit dem 9. Lauf der Saison 2021 hier auf dem Circuit Zolder. Navet Talor setzt sich an der Spitze gleich auf die erste Position in seinem Chevrolet Camaro von Not Only Motorsport, die Startnummer 90. Der Israeli jetzt auf der 1, Vladimiros Tsortzis, der Polesetter, nur noch auf der 2. Position unterwegs. Hier sehen wir auch einmal ganz kurz das Auto von Jill Linster in diesem markanten Lila sofort zu erkennen, die Startnummer 77. Navet Talor hat in seiner Karriere noch nie in der Euro-NASCAR gewonnen. Es wäre sein erster Sieg, wenn er das jetzt hier wirklich bis ins Ziel bringen kann. Aber das werden noch lange 15 Runden für den Fahrer von Not Only Motorsport in der Startnummer 90. Hier fliegen jetzt ein paar Teile über die Strecke, aber alles noch im Rahmen. Und jetzt schauen wir uns das Ganze mal aus der Sicht von Jill Linster an. Der hatte an diesem Rennwochenende eine Helmkamera installiert und wir können das Ganze jetzt mal aus der Sicht eines Fahrers beobachten, wie er hier in Zolder über die Strecke jagt. Anbremszone, jetzt Rechtskurve. Wir sind im hinteren Teil der Strecke, hier mitten in den Wäldern von Limburg. Jetzt geht es gleich in Richtung Jackie X Schikane. Das ist die letzte Schikane, bevor es dann wieder auf Startziel geht. Das war also der Eindruck aus dem Cockpit von Jill Linster, während wir hier den Kampf um die 16. Position sehen. Hier haben wir Arianna Carsoli aus Italien, die für Cal Racing an den Start geht. Und sie verliert hier eine Position gegen Paolo Valeri in der Startnummer 8. Das ist der Chevrolet Camaro von Vict Motorsport. Und dahinter lauert schon Miguel Gomez im Auto von Markus Stipp Motorsport. Das hier ist das Auto von Martin Dubek. Der Tscheche hat im Jahr 2020 beide Rennen hier auf dem Circuit Zolder gewonnen. Und der attackiert jetzt hier Vladimiros Tsortzis. Es geht um die 2. Position. Navet Talor ist an der Spitze schon etwas entflohen. Und es sieht jetzt hier gut aus für Martin Dubek, obwohl es jetzt gleich links herum geht. Turn 1 hier in Zolder, Linkskurve, danach geht es aber gleich 3-mal nach rechts und da könnte Martin Dubek jetzt den Vorteil haben. Wir schauen uns das Ganze aus der Sicht von Tobias Daunauer an. Der Deutsche führt aktuell die Meisterschaft an und liegt hier auf der 4. Position. Und Martin Dubek, der muss mächtig kämpfen, um hier Vladimiros Tsortzis zu überholen. Die beiden nebeneinander. Jetzt geht es rein in Turn 4 und dann auf die Gegengerade in Richtung kleine Schikane und jetzt hat es Martin Dubek geschafft. Und auch Tobias Daunauer versucht es jetzt an Vladimiros Tsortzis vorbei. Der könnte hier gleich 2 Positionen verlieren und so ist es. Der Ford Mustang von Academy Motorsport nur noch auf der 4. Position unterwegs. Neuer Zweiter ist Martin Dubek, neuer Dritter Tobias Daunauer. Und jetzt gibt es hier sogar noch einen Verbremser von Vladimiros Tsortzis. So bekommt dahinter Advait Deodar aus Indien seine Chance, wieder diese Lücke zuzufahren. Advait Deodar hat im Jahr 2021 im Brands Hatch sein erstes Euro-NASCAR-Rennen überhaupt gewonnen. Dementsprechend gehört er genauso wie Vladimiros Tsortzis, Martin Dubek und natürlich Tobias Daunauer zu den Titelkandidaten. Navet Talor, der hat jetzt schon einige Sekunden Vorsprung auf Martin Dubek, der jetzt auf der 2. Position liegt. Und wir sehen es, im Mittelfeld geht es verdammt eng zur Sache, genauso wie am Ende des Feldes. Das hier ist der Kampf um die Lady Trophy. Das sind die beiden Frauen im Feld. Arianna Carsoli in der Startnummer 54. Dahinter folgt dann Alina Leutnegger aus Österreich. Sie startet in einem Chevrolet Camaro aus dem Hause Solaris Motorsport aus Italien. Die beiden kämpfen hier um die 17. Position und damit um den Sieg in der Lady Trophy. Es sind die einzigen beiden Damen, die in der Euro-NASCAR 2 hier an den Start gehen.
Und Alina Leutenegger, die macht mächtig Druck, aber ich habe das Gefühl, dass bei Ariana Carsoli irgendwie das Auto nicht mehr richtig funktioniert. Jetzt versucht es Alina Leutenegger sogar außenrum, kommt da kurz von der Strecke ab. Kleines Rallycross-Manöver. Und jetzt saugt sie sich an Ariana Carsoli heran. Wieder die Attacke außen herum. Ariana Carsoli macht die innere Linie gut zu. Wir sind hier in den Kurven 8 und 9. Kurve 9, das ist die Jochen-Rindt-Bocht. Und dann geht es auf diese Gerade vor der Jackie X-Bocht. Und jetzt scheint es Alina Leutenegger geschafft zu haben. Sie kommt hier an Ariana Carsoli vorbei. Und die Italienerin verliert sofort Boden. Da ist definitiv irgendetwas krumm am Chevrolet Camaro aus dem Hause Karl Racing. Alina Leutenegger kann sich sofort absetzen. Das war ein gutes Manöver. Aber ich glaube, dass Ariana Carsoli da mit stumpfen Waffen unterwegs ist. Sie verliert da so viele Meter. Das kann nicht mit rechten Dingen zugehen. Und Alina Leutenegger, die scheint hier diesen Sieg in der Lady Trophy damit unter Dach und Fach gebracht zu haben. Die Österreicherin fährt ihre erste volle Euro-NASCAR 2 Saison für die Italiener von Solaris Motorsport. Zuvor hat sie in der Club Challenge, in der Gleichmäßigkeitsprüfung, viel Erfahrung gesammelt. Und das hier ist der Führende. Das ist Nave Talor. Wird es ein neues Gesicht in der Victory Lane der Euro-NASCAR 2 Meisterschaft geben? Es sieht so aus. Nave Talor kann sich eigentlich nur noch alleine schlagen, nur noch selbst schlagen, wenn er einen Fehler macht. Er wäre der zweite Israeli in der Victory Lane der NASCAR Whelen Euro Series nach Alon Day. Hier sehen wir es. Ariana Carsoli muss sogar noch aufgeben. Das Auto mit der 54 neben der Strecke geparkt. Bitteres Aus für die Italienerin nach diesem tollen Kampf da mit Alina Leutenegger. Wir bleiben drauf auf Nave Talor. Das sind jetzt hier die letzten Meter für den Israeli. Es wäre nicht nur sein erster Sieg, sondern auch der erste Sieg von Not Only Motorsport. Das Team aus Italien ist im Jahr 2020 in die Serie eingestiegen. Es ist erst das zweite Jahr des Teams hier in der europäischen NASCAR-Serie. Und eigentlich sollte Talor den jetzt eintüten. Nur noch die Jackie X-Schikane und dann die Startzielgerade. Und dann kommt die schwarz-weiß karierte Flagge für Nave Talor. Er gewinnt vor Martin Dubek und Tobias Downhauer. Advait Deodar wird Vierter, Vladimiros Zorzis Fünfter und Jill Linster, der hat es nur auf die 20. Position geschafft, weil er massive Bremsprobleme in diesem Rennen hatte. Das Auto war nicht wettbewerbsfähig und dementsprechend war da nicht mehr drin für Jill Linster in diesem Lauf. Hier haben wir noch einmal das Podium mit Nave Talor auf der 1. Zum ersten Mal steht er dort ganz oben auf dem Podium. Glückwunsch an Nave Talor. In der Rookie Trophy gewinnt Leonardo Collavita. In der Legend Trophy sehen wir ganz oben Max Lanza. In der Lady Trophy, da gewinnt Alina Leutenegger. Und jetzt hören wir natürlich rein, was Jill Linster nach diesem Rennen zu sagen hat. Der Zusammenschnitt, ja, nicht sehr erfolgreich, kein super Wochenende für uns. Wir haben eigentlich im ersten freien Training gar nicht schlecht angefangen. Im zweiten freien Training wurden wir dann sofort mit den ersten Problemen konfrontiert, hatten sehr viel Probleme in der Lenkung. Die Jungs haben diese Probleme über Nacht behoben. Gestern hatten wir dann das Qualifying, wo wir auch eine halbe Stunde rausgehen konnten, wo wir auch ziemlich viele Probleme hatten, versucht rauszufinden. Auch die Jungs haben mir da sehr viel geholfen am Setup, das Know-how, was die haben. Ich war ja heute alleine hier die Rennen und ja, da haben die Jungs mir sehr viel geholfen. Wir haben die Federn gewechselt, haben die Aufhängung so ein bisschen angepasst, um noch ein bisschen Zeit zu finden. Ganz gereicht hat es nicht. Also wie gesagt, das erste Rennen war gut bis zur 8. Runde und danach in der 8. Runde ist mir das Gaspedal hängen geblieben. Und dann konnte Jill Linster einfach nicht mithalten. Das Auto war nicht schnell genug, um wettbewerbsfähig zu sein. Aber die Hoffnungen lagen natürlich auf dem zweiten Rennen am Sonntag. Das Wetter spielte wieder mit. Es waren zahlreiche Zuschauer an die Strecke gekommen. Die NASCAR Whelen Euro Series war natürlich äußerst glücklich darüber, wieder Fans vor Ort gehabt zu haben. Tausende Zuschauer auf den Tribünen und es gab auch einen proppevollen Gridwalk vor den Euro-NASCAR Pro-Rennen am Samstag und am Sonntag. Da durften die Fans dann sogar in die Startaufstellung. Jill Linster wird in diesem zweiten Rennen von Platz 16 aus starten. Er hat die 16. schnellste Runde im ersten Rennen in den Asphalt gebrannt. Das wird für unseren Luxemburger nicht einfach, da noch ein Top-Ergebnis zu holen. Aber in der Euro-NASCAR haben wir schon alles gesehen, da ist noch alles möglich. Also das werden 15 spannende Runden in Runde 10 der Euro-NASCAR 2 Meisterschaft 2021. Und damit geht's los. Green Flag is in the air. Wir haben Nave Talor auf der linken Seite gegen Tobias Downhauer in der Startnummer 50. Der Championship-Leader möchte natürlich so viele Punkte mitnehmen, wie es nur geht. Und dann haben wir hier ein Auto abseits der Strecke und das ist Jill Linster.
Der wurde da von der Strecke gedrängt und muss sich jetzt ganz hinten einsortieren. Oh, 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 ein gebrauchtes Wochenende. Und da ist das nächste Auto abseits. Nicht nur das nächste, 3 Autos neben der Strecke. Advait Deodat, Simon Pilat. Und dann haben wir noch die Startnummer 2, das ist Thomas Krassonis. Da sind wir jetzt auch on board beim Griechen. Also da gab es wohl Öl auf der Strecke in Turn 3. Auch diese Information hat mir Jolynsta gegeben. Und dementsprechend gab es da diese Abflüge der Piloten. Und dann haben wir da links jetzt gerade Jan-Erik Waarden mit der 44, der DF1 Racing-Fahrer. Räumt da Alina Leubnegger ab. Aber vor allem wird sein Auto hier massiv beschädigt. Safety Car. Safety Car in der ersten Runde. Und dementsprechend wird die Startausstellung wieder auf 0 gesetzt. Alle Fahrer müssen die Position einnehmen, die es beim eigentlichen Start gegeben hat. Die Runden zählen natürlich trotzdem. Mann, was eine hektische Startphase. Jolynsta abseits der Strecke. Dann hatten wir Deodat, Pilat und Krassonis in Kurve 3 draußen. Und dann eben dieser heftige Unfall von Jan-Erik Waarden. Aber jetzt geht es weiter. Restart in Runde Nummer 6 auf der linken Seite. Navet Talor, auf der rechten Seite Tobias Daunhauer. Die Lampen sind wieder auf grün geschaltet. Hinter den beiden aus der ersten Startreihe Martin Dubek in der Startnummer 7. Und dann haben wir Vladimiros Tsortsis, der Pole-Sitter, am Samstag. Das Auto von Advait Deodat ziemlich zerfetzt. Vorne kein Frontbumper mehr vorhanden. Aber der Inder kann trotzdem an der Spitze mithalten. Tobias Daunhauer verteidigt sich jetzt hier gegen Martin Dubek. Hinten fliegen einige Teile weg. Das ist das Auto von Advait Deodat, das sich hier Stück für Stück weiter auflöst. Wir sind on board bei Navet Talor. Der greift jetzt hier nach der Position von Martin Dubek. Auf der 1 weiterhin Tobias Daunhauer. Der Deutsche, der vergangenes Jahr so knapp am Titel vorbeigeschrammt ist. Der hatte die Gesamtwertung vor dem ersten Rennen angeführt. Aber dann kam Vittorio Girelli und der hat dann den Titel doch noch in letzter Sekunde gewonnen. Tobias Daunhauer, das möchte er in dieser Saison unbedingt vermeiden, dass er wieder in so eine schwierige Situation kommt, wenn die Euro-NASCAR-Saison 2021 am 30. und 31. Oktober im italienischen Vallelunga zum Ende kommt. Aber Martin Dubek, auch der hat schon viele Siege in dieser Saison geholt, 3 an der Zahl. Das ist der engste Verfolger von Tobias Daunhauer. Und die beiden kämpfen hier um die erste Position. Das sind zwar Teamkollegen, aber es geht hier um den Fahrertitel. Und da schenken sich die beiden Hendricks-Piloten natürlich gar nichts. Navet Talor schaut sich das Ganze von der 3. Position aus an. Der Vortagessieger hat heute ein deutlich schwierigeres Rennen, weil er an der Spitze nicht einfach davonfahren kann. Es ist schon etwas anderes, vorne einfach wegdampfen zu können oder eben in der Verfolgerrolle zu sein. Aber Tobias Daunhauer, da sehen wir es, der kann vorne an der Spitze keine Meter gut machen. Martin Dubek bleibt am Heck des Deutschen kleben. Und auch Navet Talor ist da definitiv noch in Angriffsreichweite. Und dann gibt es eine etwas größere Lücke. Dann kommt Vladimiros Tsortsis vor Melvin de Groot aus den Niederlanden. Tobias Daunhauer hält momentan noch diese erste Position. Aber jederzeit kann es hier zu einem Angriff von Martin Dubek kommen. Der ist definitiv nah genug dran, um es irgendwann einmal zu versuchen. Wir sind jetzt hier in den Kurven 2, 3 und 4 unterwegs. Und Navet Talor greift jetzt hier nach Tobias Daunhauer, der eine Position verloren hat. Führungswechsel. Dubek jetzt auf der 1, Daunhauer auf der 2. Und was macht Daunhauer denn jetzt? Jetzt schiebt er da den Navet Talor von der Strecke runter. Und Talor verliert die Kontrolle über sein Auto und muss hier in der kleinen Schikane abseits der Strecke fahren. Und damit verliert er natürlich wertvolle Sekunden. Der Israeli wird da von Tobias Daunhauer von der Strecke gedrängt. Und jetzt wird er sogar noch von Vladimiros Tsortsis angegriffen. Es gibt eine Strafe gegen Tobias Daunhauer, die am Ende des Rennens obendrauf gezählt wird. Und Martin Dubek gewinnt das zweite Euro-NASCAR 2 Rennen und setzt sich damit direkt hinter Tobias Daunhauer in der Gesamtwertung. Die beiden trennen gerade einmal 3 Punkte. Vladimiros Tsortsis wird Zweiter, Melvin de Groot wird Dritter. Und Jolynsta kommt auf der 11. Position ins Ziel. Der hat sich gut nach vorne gekämpft. Der war sogar mal auf Top-5-Kurs, wurde aber mehrmals im Rennen von der Strecke gedrängt. Und dementsprechend ging es dann immer wieder nach hinten für Jolynsta. Mit Platz 11 hat er dennoch ein solides Ergebnis eingefahren. Melvin de Groot gewinnt das Rennen in der Rookie Trophy. Dann haben wir den Sieger in der Legend Trophy. Auch das ist Melvin de Groot mit seinem ersten Podium in der Euro-NASCAR überhaupt. Ariana Carsoli gewinnt das Rennen in der Lady Trophy. Und das war's mit der NASCAR Whelen Euro Series vom Circuit Zolder. Mein Name ist André Wiegold. Tschüss und auf Wiedersehen.